Jetzt bin ich echt gespannt. RPG. Das heisst natürlich, es ist rundenbasiert. Ja. Klassisch, strategisch, rundenbasiert. Super Mario RPG. Wir machen normal. Passt. Sicher nicht locker. Wir machen nicht locker. Machen wir in Action Games, aber doch nicht bei Strategie Games. Mario House. Oh. Classic. Selbstverständlich wird Peach entführt. No! Oh. Sieht nicht sehr einladend aus. Aber ein bisschen Klempner nimmt all seinen Mut zusammen. Cool. Also, there we go. Machen die etwas? Auch nicht, hä? Okay, die Steuerung ist sehr schnell. Okay, ich gehe mal schnell auf die andere Seite über. Moment, ich muss noch mal schnell hier Dings einstellen. Sorry, dass ihr es nicht seht. So. Jetzt. Weil, das habe ich natürlich nicht bedacht, die ganzen Infos, die ihr braucht, sind rechts. So, ausnahmsweise bin ich mal auf dieser Seite, sonst bin ich immer rechts. Gut, dann gehen wir hier. Das gar nicht. Kann ich mit denen kämpfen? Ich will echt kämpfen mit denen. So ein bisschen Tutorial. Also, Angriff, mehr. Was ist mehr? Abwehr, Flucht nicht möglich, Hilfe. Techniken. Sprung. Plätte Gegner drückt unmittelbar vor Gegnerkontakt an. Wir haben nur 10 Blümchen, also 10 Energie sozusagen. Okay. Items haben wir noch keine. Ich würde sagen, wir machen einfach mal Angriff. Okay. Ja, er ist nicht sehr stark. Aber wir haben immerhin schon XP und eine Münze bekommen, darum würde ich sagen, wir machen hier einfach weiter. Ich weiss gar nicht, ob es einen Unterschied macht, ob wir sie echt von vorne oder von hinten angehen. Das wäre nämlich noch interessant. So. Jetzt stehen schon zwei vor uns. Okay. Wir greifen den zuerst an. Einmal noch einstecken, nur ein Schaden mit 20 KP. Ja, das macht jetzt eigentlich nicht so viel. Gut, also das ist basically das. Kämpfen und schlau sein, hätte ich fast gesagt. That's what I do. I fight and I know things. Das könnte mal ein Mario mit einer richtigen Geschichte geben. Das kann sehr gut sein. Also bist du der Meinung... Oh Jesus, wie die da oben hängt. Bist du der Meinung, bis jetzt hat Super Mario Games nicht so viel Geschichte gehabt? Nimm dich in Acht vor Bowser, Mario. Jetzt geht's dir an den Kragen. Okay. Ja, ich greife euch mal an. Wir haben wieder 20 von 20 KP übrigens. Von dem her, wir haben 8 Schaden gemacht. Wie viel KP hat der echt? Er gibt uns genau mal einen. Okay. Ich probiere mal Technik aus. Mal schauen, was das macht. 35, okay. Das war ja vorher komplett überrissen gewesen. Mario, die Kette, greif die Kette an. Okay. Ah, hier. Leuchterhund. Also. Dann machen wir das noch ein paar Mal, oder? Wie viel mal die echt... Au. Wie viel mal die echt verleiden? Ja, ich bin ja dran. Chill. Ich mache mal den Sprung auf die Kette. Vielleicht bringt es mehr. Hat mehr gebracht. Gut. Was hat da geklirrt? Die Kronleuchter. Nicht doch. Beiß zu, Leuchter und sonst gibt's eine Captain-Reaktion. Vor allem, wenn er noch drauf rumhüpft. Du bist mein einziger Halt. Wehe, du machst den Mund auf. Oh. Oh. Runter mit dir, Mario. Oh, hoppala. Gib ihm Saures. Hey, nein. Mach ihm Beine. Runter, habe ich gesagt. Hey, nein. Also die Komik ist definitiv da. Oh, wieso geht es so weit runter? Das ist aber vorher nicht so weit raufgegangen. Und wieder am Grennen ist. Hey, nein. Har, har, har. So einfach schnappst du mir Peach nicht weg. Ständig pfuschst du mir ins Handwerk. Er wollte doch nur heiraten. Aber jetzt reicht's. Spüre meinen Zorn. Oh, ist wieder verloren. Oh Mann. Hey, nein. So ein Glück, ich hatte solche Angst. Ja, damit wäre das Spiel vorbei. Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht, das Let's Play. Top Peach gerettet, das Spiel fertig. Genau, Barracks, genau, ja. Haben wir auch gerade gedacht. Also gut. Hey, Pumpkin, du mal Ausrufezeichen Points in den Chat schreiben. Es kann sein, dass du zu wenig Punkte hast zum Mitmachen. Darum nimmst du auch nicht teil am Giveaway. Oha! Das Schwert sieht crazy aus. Das ist das Damokles-Schwert. Das ist dann fast ein bisschen wie bei Zelda. Din, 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 din. Hat er den Mario angefurzt? Das könnte sehr gut sein, ja. Brutaler Speedrun, gell? Ich habe ein bisschen geübt, wisst ihr. Marios Haus. Sind wir wieder zurück. Also Geräusch ist so sehr witzig. Er hängt dort. Mario, sag mal, die meisten Leute betreten ihr Haus ja eigentlich durch die Tür. Na, ist auch nicht wichtig. Eigentlich bin ich bloß hier, um Prinzessin Peach bei dir abholen zu kommen. Im Palast wartet man nämlich schon auf sie. Boing. Cool. Hey, jetzt muss ich aber noch schnell schauen. Es irritiert mich nämlich ein bisschen. Muss mal schnell hier zu Just Chatting über, weil da. Jetzt muss ich jetzt schnell. Ich muss schnell schauen wegen dem Audio. Schnell etwas nachschauen. Weil es knistert und es sollte eigentlich nicht knistern. So, jetzt ist es besser, oder? Ja, jetzt knistert es nicht mehr. Gut, so, da sind wir wieder. So, ist gegangen, Pumpkin. Hast du können schauen, wie viele Points das du hast? Ausrufezeichen Points in Chat. 36. Okay, das sollte jetzt eigentlich gehen. Mittlerweile hast du vielleicht noch dazu bekommen. Aber wenn ihr aktiv im Chat schreibt, dann kommt ihr mehr Punkte über, als wenn ihr einfach nur im Lurk seid. Und glaubt mir, ihr kommt viele Points über, wenn ihr einfach nur oben seid. Also bis Ende vom Stream habt ihr sicher genug Punkte zum Mitnehmen. Wupp, wupp, yes. Hey Verno, wie geht's dir? Auch schon lange nicht mehr gesehen. Hey, mir geht's gut, abgesehen vom Kopfweh, danke. Und dir auch? So, also, gut, es knistert nicht mehr. Wir sind hier bei uns im Zimmer. Was haben wir hier? Prüfen, Lagerbox. Was haben wir hier? Ah, gut, gehen wir schlafen. Okay. Jetzt wollte ich nicht wollen, aber fair enough. Ja. Okay, lol. Also hier können wir schlafen. Das heisst, wir haben jetzt schon einen Tag verschwendet, hätte ich fast gesagt. Aber der Toad ist so lieb und hat gewartet auf uns. Was kann man hier damit machen? Nichts, okay. Da nicht. Du, du, du. Kann ich auch noch etwas machen? Nö. Oh, was ist das? Kann ich nicht machen. Vielleicht muss ich doch zuerst mit dem Toad reden. He? Gut. Aber wo ist sie denn, die Prinzessin? Alle meinten, sie wäre hier bei dir. Wieso so schweigsam, Mario? Willst du mir etwas nicht verraten? Es ist doch nicht schon wieder Bowser, der hinter der Sache steckt, oder doch? Ach je. Mario, bitte bringe die Prinzessin wieder zu uns zurück, so wie immer, okay? So wie immer, oh Gott. Wie oft ist euch das schon vorgekommen? Ach Mario, eine Sache noch. Sollte es dich doch mal aus den Latschen hauen, dann wachst du dort wieder auf, wo du zuletzt dein Spiel gespeichert hast. Oh no. Aber dein Abenteuer wird zusätzlich auch automatisch gespeichert, wenn du dich von einem Gebiet in ein anderes bewegst. Okay, gut zu wissen. Ziemlich praktisch, oder? Sollte dir also mal ein Unglück geschehen, ist nicht dein ganzer Spielfortschritt futsch, sondern nur ein kleiner Teil. Das ist beruhigend. Und falls du lieber nichts dem Zufall überlassen willst und dein Spiel selbst speichern möchtest, kein Problem. Hüpf einfach auf Speicherblöcke wie diesen hier. Solche Speicherblöcke sind eine prima Sache, falls du während deiner Reise mal ein kleines Päuschen hinlegen möchtest. Tja, das war so ziemlich alles von mir. Und nun los, Bowsers Festung wartet. Boing. Gut, dann speichern wir doch das hier gerade mal schnell. Solid. Ja. Kann ich Punkte um Cloud geben? Irgendwie geht das, ja. Aber ich glaube, er hat mittlerweile schon genug, ne? Ah, 21. Also, glaub mir, bis Ende. Also, du kannst erstens, geht's. Ich weiss aber nicht genau, wie. Ausrufezeichen Give Points und dann die Anzahl. Kannst du mal ausprobieren. Bin mir aber nicht ganz sicher. Aber bis Ende vom Stream, also das Giveaway dauert ja 1,5 Stunden, gell? Und innerhalb von diesen 1,5 Stunden hat er garantiert genug Punkte. So. Okay, zum Schloss kommen wir nicht. Der ist zu. Das heisst, wir müssen direkt zu Bowsers Festung. Okay, fair enough. Dann gehen wir mal dorthin. Salamalder, du hast wahrscheinlich zu wenig Punkte. Beim Giveaway, genau, es gibt das Giveaway, und zwar Super Mario RPG. Zusammen mit ein paar kleinen Goodies. Es kostet 33 Punkte. Mit Ausrufezeichen Points könnt ihr nachschauen, wie viele Punkte ihr schon gesammelt habt. Und ja, wir haben jetzt Giveaway. Mit Ausrufezeichen Giveaway könnt ihr auch nochmal nachschauen, was es ist. Ja, und hey Lex, wie geht's dir? Hoi hoi, ich hoffe, es geht dir gut. Ciao Kratos. Ah, so lieb. Genau, aber Salamalder, du hast noch keinen Praktaler, also noch kein Point. Vielleicht bist du noch gar kein Follower, wo. Genau, das meine ich. Merci vielmals für die Follow. Du kannst natürlich nur teilnehmen, wenn du Follower bist. Zusätzlich brauchst du 33 Punkte, aber schon allein das Follow gibt dir ein paar Punkte, ich glaube, 10 oder so, bin mir gar nicht sicher. Und ich kann mir gut vorstellen, wenn du jetzt noch ein bisschen regelmässig schreibst, noch ein bisschen aktiv bist im Chat, dann könnte es eventuell sein, dass du bis Ende Stream noch genug Punkte zusammensammeln kannst. Yes. Ja, mir geht so ganz gut. Einfach mega Kopfweh, aber ich habe vorher eine Tablette genommen, von dem her sollte es eigentlich jetzt wieder besser sein. Also ich merke es, es ist schon ein bisschen besser geworden. Nice, sehr gut. Ja, Commands haben wir kein Command zu Commands. Was ICV? Was ICV? Halt, Eindringling, kein Schritt weiter. Ah, das Schwert redet, okay. Wir sind Schmiedrichs Schergen und diese Festung gehört nun uns. Wir planen Großes und dies ist nur der erste Schritt. Wenn Störenfriede wie du nicht wären, wäre die Welt schon heute unser. Nicht unsere. Ja. Und nun hinfort mit dir. Ich nehme sonst auch noch ein paar Punkte. Wow, vom Dealen hier mit den Points. Das geht. Wie findest du das Game bisher? Hey, ich habe erst das Tutorial gespielt. Ich bin wirklich noch ganz, ganz, ganz am Anfang. Wie du siehst, wirklich erst jetzt hier ja, gestartet mit dem Spiel. Darum kann ich noch wirklich gar nicht wirklich viel sagen. Aber ja, also hier kommen wir irgendwie gar nicht weiter. Das heisst, ah, ich sehe es, ja. Darum, ja, gehen wir mal wieder zurück zu unserem Haus. Vielleicht finden wir hier raus, ob irgendwie. Also speichern müssen wir jetzt nicht schon wieder. Vielleicht ist im Haus etwas. Ein Todesstar, genau. Huch, na, das ging aber schnell. Hast du irgendwas vergessen? Nein, aber was dann? Hä? The fuck? Was ist denn das jetzt gewesen? Die Brücke zu Bowsers Festung ist kaputt? Das ist ja schlimm. Das berichten wir lieber sofort dem Kronminister im Pilzpalast. Los, Mario, auf geht's! Also, let's go. Yeah. Au! Du Schuft. Ich nur wieder. Nanu, sag mal, durch den Knuff gerade hast du ja einen ganzen Kraftpunkt verloren. Entschuldigung. Das macht aber nichts. Hier, mit einem der leckeren Pilze aus dem Palast ist gleich alles wieder gut. Pilz erhalten. Ich glaube, für alle die, die nicht gerne Pilze haben, ist das nicht so cool. Wenn du mal Items zur Heilung einsetzen möchtest, brauchst du nur X zu drücken. Kinderleicht. So ein Pilz ist genau das Richtige, wenn es mal schlecht um deine Kraftpunkte bestellt ist. Aber Moment mal, wegen irgendwas bin ich doch extra hierher zurückgekommen. Du hast schon ein Hirn wie ein Löchersieb, hä? Hurra, ich hab's! Und zwar wollte ich dich warnen, dass der ganze Pilzpfad von Monstern nur so wimmelt. Ich hab's selbst gerade so mit rotem statt blauen Flecken zu dir geschafft. Du musst was tun, Mario. Dabei fällt mir ein, weißt du, was Aktionsbefehle sind? Ja, weiß ich, merci. Gehört, Mario kann Aktionsbefehle. Nimm dich lieber in Acht, sonst gibt er dir einen auf den Deckel. Hihi, er ist abgehauen. Da hatte wohl jemand die Hosen voll. Hey, nein. Gut, also, dann wüsstest du jetzt bloß. Ach, was war das nochmal? Genau, dem Kronminister von den Prinzessin berichten. Wir sehen uns dann drüben im Pilzpalast, ja? Und hier für dich, nur für den Fall der Fälle. Drei Pilze erhalten. Das ist aber nett. Ach du meine Güte. Wenn es Mario RPG zu gewinnen gibt, dann brauche ich definitiv noch ein paar Punkte. Yes, es gibt Mario Party zu gewinnen, plus hier ein paar Godelis, die ich noch in der Post mit dabei hatte. Zusammen mit den Games. Dort ist Nintendo immer sehr grosszügig, das ist mega cool. Nein, das letzte Switch-Spiel, das ich gekauft habe, war Mario Maker 2 gewesen. Okay, das ist schon ein Weile her. Dings, Mario Wonders kann ich im Fall auch empfehlen. Das ist mega, mega lustig. Vor allem, weil es ja also mit mehreren Couch Co-op kannst spielen. Bis vier Leute. Das ist wirklich cool. Also Wonders ist Must-Have. Gell, finde ich eben auch, Leon. Das ist so toll. So, jetzt kommen wir hier durch. Perfekt. Pilzpfad. Das habe ich übrigens letztes Mal gestreamt, was rausgekommen ist. Von dem her, sorry, so Angewohnheit, Leute, also immer von hinten anzugreifen. Von anderen Games. Das ist so eine Angewohnheit von mir. Ich glaube, das müsste man hier nicht machen. Aber ich mache es halt einfach. Kappe voll. Cool. Was, er macht 3 Schaden? Krass. Win 8 gibt es leider nicht. Ist maximal 2. Aber nice try. Vor allem, wenn man es gerne spielt, so wie Mario Maker. Mario Maker habe ich auch gespielt, aber nur der erste Teil tatsächlich, ja. Er will all in gehen, ja. Er will unbedingt das Mario RPG. Wir haben das Mario RPG fast schon einfach im Shop, ganz normal. Hey. Ich wollte das Mario RPG, das ist voll mein Ding. RPGs grundsätzlich, oder was ist voll dein Ding? So. Kappe voll. Und jetzt habe ich mir schon überlegt, wenn ich echt mehr Spiele so nehme. Na gut. Hat sich erledigt in diesem Fall. Unter meiner Facecam ist, by the way, eine Prozentzahl. Ich glaube, es ist nicht so wichtig, dass ihr die seht. Die ist noch bei 0%. Ich weiß auch nicht genau, was das bedeutet. Ich kann mir vorstellen, das ist dann irgendwann einmal für so eine Ultra-Special-Attacken oder so. Yes, RPG grundsätzlich. Ich liebe das rundenbasierte Kämpfen. Ich habe es tatsächlich auch enorm gern. Was bist du da? So. Und du? So. Final Fantasy 1 bis 9 zum Beispiel einfach liebe. Breath of Fire. Hast du schon mal Fire Emblem gespielt? Oh, wir machen nur 4 Schaden, das ist nicht so viel. He? Er macht auch 4 Schaden. Probieren wir es mal mit dem Sprung. Anfällig, I knew it. Hä? Viele Monster sind gegen bestimmte Elemente besonders anfällig. Greifst du sie mit diesen Elementen an, erleiden sie extra viel Schaden. Wie ihr gesehen habt, ist sehr viel Schaden gewesen, den wir da gerade angerichtet haben. Yes. Ah, die haben wir schon genommen. Genau. Okay. Die hat dann von mehrere. So. Tatsächlich auch noch nie gespielt, nein. Lex, da kann ich dir im Fall Fire Emblem mega empfehlen. Wenn du so ein bisschen Anime nicht mega schlimm findest, sage ich jetzt einmal, es sind fantastisch geniale Kämpfe. Ich habe das schon mehrmals auch Let's Played. Leider ist es für Streams nicht so geeignet, weil teilweise die Schlachten wirklich 2 Stunden gehen. Also gegen Endgame vor allem habe ich bei einzelnen Schlachten mindestens 2, 2,5 Stunden verbraucht, ohne mit dem Chat zu reden, also wirklich für mich privat. Und das dehnt sich dann aber schön hin, aber es ist so interessant, wo du halt so viele verschiedene Möglichkeiten hast, wo du eine ganze Palette an Figuren hast, die du kannst einsetzen kannst, wo du deine Synergien kannst nutzen, und das liebe ich eben mega. Und das ist echt, echt cool. Darum Fire Emblem, schau es dir mal an. Es ist eines meiner Lieblingsgames tatsächlich. Das letzte ist erst, wann ist es rausgekommen? Das ist noch nicht so lange her. Ich habe es gestreamt im Sommer, Juni oder Juli, glaube ich. Hey, du hast den Tod bedrohen. Das finde ich aber nicht so nett. Das Blümchen wäre mal nicht danach. Kein Blümchen, okay. Neue Level aber. Vielleicht komme ich durch das wieder voll Leben über. Max Kapp ist auf 25, auf Angriff auf 23, Abwehr auf 2, auch nicht schlecht. Magiestärke und Magieschutz, sehr gut. Extra Bonus, was möchtest du erhöhen? Kraft, KP oder Magie? Machen wir mal Kraft. Ja, wieso nicht? Because why not? Und der Toad haben wir auch noch gerade gerettet. Du bist mein Retter. Hier, das habe ich gefunden. Vielleicht hilft es dir ja irgendwie. Honigsirup. Okay. Und schon wieder holt er ab und wir müssen ihn wahrscheinlich wieder retten. Aber es ist noch herzig gemacht. Leon, was drunter passiert, ist leider nicht so dies. Ja, es ist wirklich, ey, es kommt so drauf an. Es ist mal so, mal so. Entweder man hat es verdammt gern oder halt gar nicht. Das ist wirklich so, ja. Jetzt machen sie nur noch einen Schaden. Voilà, wo wir mehr Abwehr haben. Sehr cool. KP ist wieder voll. Hehe. Was haben wir da hinten noch? Was ist das? Das ist keine Blumenkapsel. Es hat zuerst ausgesehen wie ein Knobli. Blumen erhöhen dein Blumenpunkte-Maximum. Und zwar permanent. Mehr Blumenpunkte heißt auch mehr Spezialtechniken im Kampf. Also vergiss die Blumen nicht. Okay, sehr fair. Bisschen wichtig. Ja. Genau. Point. Also Fire Emblem, Mario Wonder und Mario RPG. Yes. Fire Emblem hat wirklich sehr, sehr krass ausgedehnte Stories und Schlachten eben. Also am Fire Emblem, ab dem, das Neueste habe ich leider noch nicht wirklich können weiterspielen, weil ich immer noch an Zelda dran bin und im Moment nicht mehr wahnsinnig viel zum Gamen komme. Aber was ist das? Machen die etwas? Die machen nichts. Eigentlich noch schade, sie sind herzig. Aber das letzte Fire Emblem, das rausgekommen ist vor ein paar Jahren, das hat verschiedene Storylines gehabt, drei verschiedene Storylines, und da habe ich pro Storyline hast du etwa 150 Stunden. Oder 120 bis 150 Stunden. Und das ist wirklich krass. So. Ringel, Ringelreihe. Es macht einen Sound, einen lustigen. Hä, aber kann ich da irgendwie? Ah! Ah, okay. Ich denke, da musst du irgendwie rauf können oder so. So witzig. Hey, bleib stehen. Hey! So. Hier. Oh shit, jetzt eine Blume. Nein, das gibt's doch nicht. Ah, damn. Okay. Ah, Honigsirup, da stellt 10 Blumenpunkte wieder her. Dann nehmen wir den doch. Perfekt. Extra Item für dich. Aha. Und wir können noch gerade angreifen. Okay, speziell. Normalerweise ist ja eigentlich das schon eine Aktion und dann wäre der Gegner dran. Aber das haben sie in dem Fall freundlich gestaltet hier. Puh, mir war schon Angst und Bange. Vielen Dank für die Hilfe. Hier, nimm. Blumenkapsel erhalten. Danke. Jetzt haut er schon wieder ab. Ich glaube, der wird sterben. Boing. Von unten durchgesnitcht. Hat er gesagt. Oh. So. So, übrigens, good luck an alle, die am Giveaway teilnehmen. Moment, ist dort hinten? Jetzt kann ich schauen. Ist da? Da kommt man gar nicht durch. Okay. Vielleicht versteckt sich ja dort hinten dran noch etwas. You never know. Man muss immer schauen. Man muss immer schauen. Und ja, ich nehme jeden mit. Das ist wichtig für XP. Ui. Arnoids. Oder wie auch immer man das ausspricht. Danke vielmals für den Follow und herzlich willkommen bei uns auf dem Channel. Von brack.ch. Wow, was? Wo kommen die denn her? Was? Wo? Aha! Meinst du Dings? Die Points? Du hast vorher Points geschenkt bekommen. Oh, mir ist ein neues Item. Und da! Den können wir nicht oben runterholen, der ist ein bisschen weit oben. Okay, die haben Stacheln. Das heisst, wir haben einen neuen Gegner. Okay. Es führen beide Wege zum gleichen Ort. Gehen wir zuerst mal zu dem. Schauen der Reihe an. Dorni. Greifen wir die mal normal an. Okay. Jetzt kann es sein, dass wir dann langsam unsere Pilzli brauchen. Gut. Daneben. Oha, wir haben sogar eine Ausweichchance. Nicht schlecht. Oh, die tut aber weh. Gut, zwei Angriffe sollten länger. Das klingt so wie vom Rummelplatz irgendwie, nicht? Voll witzig. Ich greife zuerst den oben an. Wo der ist ratzeputz weg. Beim anderen brauchen wir zwei Angriffe. Und er hat immer gereicht, sehr gut. Ich werde lieber nur von einem angegriffen als von zwei. Wobei, von der Runde nachher würde es auch, glaub ich, gar nicht so einen Unterschied machen. Egal. Oh, jetzt hat er noch einen auf mich drauf geschossen. Das ist also auch nett. Hey. So. Dann schauen, jetzt haben wir gleich keine Blumenpunkte mehr. So, jetzt muss ich einen Pilz nehmen. Ja, das ist Honigsirup. 10. Ah, das sind Blumenpunkte. Ah, da kann ich wieder auffüllen. Super. 30 vor allem. Oha. Einmal Pilzli. Super, sind wir schon wieder fresh. Ah, eben, genau. Jetzt haben wir das als... Es war jetzt eine Aktion, darum haben wir jetzt nicht mehr angreifen können. Fair enough. Gut. Hat sich das erledigt. Es ist wirklich so ein Rummelplatz, Mann, was geht? Wie genau? Nein. Fuck, okay, jetzt können wir zurück. Du da, was glotzt du so? Du gehst mir auf den Hammer, Bruder. Das heißt aber anders. Nimm dich in Acht, Mario, der Kerl ist ein Grobian. Oh, fies. Jetzt gleich nochmal zurück. Oh, jetzt ist es schon 3. Verdammt. Ach, herrje. Naja, machen wir das so. Ein bisschen Münzen sammeln, dann können wir uns Sachen kaufen. Ist natürlich am Anfang schon noch so ein bisschen eintönig, sage ich jetzt einmal, wo es immer so ein bisschen das Gleiche ist. Okay, die lasse ich jetzt aber gleich sein. Du rückst uns auf die Pelle, mir und meinem Hammer. Pah! Wir werden dich plätten. Wetten? Try. Oh, das sind ja zwei. Also, Hammerbrüder. Mal schauen, wie viel so ein Sprung bringt. 33. Okay. Hammerhagel. Au. Okay. Ich bin dead. Ich habe nicht gespeichert. Nein, ich muss jetzt alles nochmal machen. Verdammt. No! Pilzpfad. RIP? Ja, wirklich RIP. No! Oder? Nein, es ist tatsächlich nicht einmal alles sehr gut. Bin ich noch froh. Das hat mich jetzt echt gestresst. Also nicht gestresst, aber das wäre ein bisschen unnötig gewesen. Aber eben, es tut es automatisch speichern tatsächlich. Also muss ich aber schauen, dass vorher, also bevor ich zu dem Dude komme, dass ich noch irgendwie mich voll aufheile. Sonst kommt es nicht gut. So. Jetzt habe ich nämlich die gleich noch mitgenommen. So, da sind wir wieder. Genau. Yes, ich rücke dir immer noch auf die Pelle. Ein Level-Up wäre auch noch gut. Also ich habe ja schon ein Level-Up tatsächlich. Ich nehme jetzt sicher mal hier meine Pilzli. Mal schauen, wie viel Schaden das die hier machen. 6 und 3. Okay. Jetzt haben wir hier Abwehr. 2 und 1. Okay. Das sollte eigentlich noch länger. Machen wir mal einfach einen normalen Angriff. Okay. Pilzli. So viel zu vorher heilen. Ja, ich habe ja den ersten Zug. Das habe ich eigentlich gemeint mit vorher heilen. Also bevor ich angreife, einfach einmal heilen. Das habe ich gemeint. So. Oh, daneben. Sehr gut. Perfekt. Ich habe gedacht, man kann auch außerhalb vom Kampf heilen. Oh, keine Ahnung, das habe ich noch nicht probiert. 8 Blumenpunkte habe ich noch. Komm, ganz kaputt. Sehr gut. Er ist kaputt gegangen. Oh, Money. Wuhu. Matschub habe ich glaube. Mutschub. Gut, dann mache ich jetzt Abwehr. Das heisst sicher, dass er mehr... Also es könnte sein, dass er mehr Schaden macht durch das. Machen wir nochmal einen Sprung. Okay, hat wahrscheinlich die Abwehr erhöht. He. Einmal Pilzchen. So, extra Item für dich, okay. Eins auf die Rübe mit dem Hammer. Faust in die Fresse. So, jetzt greifen wir einfach noch ein paar Mal normal an. Es gibt jetzt einfach ein Geprügel. Eine Sache am anderen. Er hat mich verfehlt. Das ist natürlich auch sehr gut. Und er hat mich nochmal verfehlt. Okay. Mal schauen, wie oft er mich noch verfehlt. Mit seinem Hammerhagel. Ich habe einfach nur noch 2 Blumenpunkte. Das heisst, ich kann eigentlich, also ich kann Blumenpunkte auffüllen. Aber ich habe das Gefühl, nach dem ist wie das Level fertig. Darum, ah, jetzt ist fertig. Ja, wie, ich wollte meine Blumenpunkte nicht verschwenden. Blumenset habe ich bekommen. Sehr cool. Danke, Mario. Ich bin so schnell gelaufen, da hatte ich überhaupt nicht aufgepasst. Ja, das haben wir gesehen. Zum Palast geht es gleich hier geradeaus. Nicht mehr weit, Mario. Nanu, da liegt ja noch ein Hammer. Können wir da jetzt mitnehmen? Uiuiui, schau mal. Siehst du das hier? Da ist das offizielle Zeichen der Hammerbrüder drauf. Wenn du damit hämmerst, stehst du schnell... Was? Ah, wenn du damit hämmerst, steht so schnell nicht wieder auf. Wow. Was für ein nützlicher Fund. Nehm ihn auf jeden Fall mit. Machen wir doch, machen wir. Du hast den Hammer erhalten. Cool, jetzt haben wir eine neue Angriffstechnik. Dann rasch weiter, wir gehen. Wir sehen uns im Palast und schon ist er wieder fort. Und wahrscheinlich müssen wir nur noch etwa 15 Mal retten, bis wir beim Palast sind. Oh mein Gott. Pilzpfad. Pilzpalast. So. Ausser wir sind jetzt schon gerade beim Pilzpalast. Ja, sind wir. Wer bist denn du? Kann ich da rein? Tatsächlich. Mampf, Mampf. Gut. Hallo Mario, mein kleines Brüderchen wartet oben auf dich. Wieso wüsstet ihr, dass ich da bin? Ständig spülen und putzen. Total nervig. Kann ich nachvollziehen, ja. Wenn wir circa verlassen, muss im Chatstream sein. Moment, ich kann schon schnell schauen, wie lange das etwa noch dauert. Schnell refreshen, manchmal zeigt es nicht ganz richtig an. Es geht noch 50 Minuten. Dann ist das Giveaway durch und dann muss ich gerade wie einen Punkt finden, den ich gut verlosen kann. Und ja, ihr müsst im Chat sein. Wenn ihr wollt, teilnehmen, also beziehungsweise wenn ihr es wollt gewinnen, müsst ihr im Chat sein, ja, wenn der verlost wird. Du hier, ein bisschen hyperaktiv. Soll ich mitmachen? Ich kann nicht so schnell hüpfen wie er. Und hüpf. Hey Mario, sag mal, wenn ich fleißig übe, kann ich dann irgendwann auch so hoch springen wie du? Klar, natürlich. Juhu! Wow, das ist ja richtig hyperaktiv geworden. Krass. Kann ich noch etwas abstauben hier irgendwie? Hm, nö, okay. So hyperaktiv wie ich, wirklich, hey, nein. Ja, nein, bloß kein Ritalin, gell. Das muss ich selber irgendwie mit Sport oder so regeln können. Wo die Prinzessin wohl gerade ist? Ich habe sie ja schon länger nicht. Bitte? Schon wieder Bowser? Oh shit. Ja, schon wieder Bowser. Hallo! Hey Mario! Bist du da in was reingetreten? Weiß nicht. Stinkt's? Hey, reingefallen. Wow, schon lustig. Hey Mario. Ah. Du bist ja so eine Witzige. Hast du hier vorher auch so einen Krokotypen gesehen? Klang total nach Ganove, wie der so sprach. Okay. Der führt sicher nichts Gutes im Schild. Heiliger Bildschirm! Wo ist denn mein Geldbeutel plötzlich hin? Ja, da weisst du sitzen. He? Gehen wir da noch rein. Hello. Hey Mario, rat doch mal. Rosi und ich, wir waren immer Freunde. Aber jetzt heiraten wir. Gratuliere. Oder Miss Beileid, je nachdem. Kennst du vielleicht einen schönen Urlaubsort für Flitterwochen? Ich gehört, im Bowser Palast ist gerade besetzt, aber Japan soll noch schön sein. Wann kommt Switch 2? Sicher nicht vor März, sicher nicht vor April. Was ist mit dem los? Das ist auch so hyperaktiv. Mario, wenn ich groß bin, dann ziehe ich mit dir und deiner Gruppe um die Welt, ja? Und keine Sorge, falls uns mal Bowser über den Weg läuft, dem werde ich gehörig die Radieschen verhageln. Radieschen verhageln, ja, ist gut. Ich zähle auf die, Brudi. Hey Guri, wie geht's dir? Also, sagen wir es mal so, ich habe das Gefühl, dass die Switch allweg so auf Weihnachten nächstes Jahr kommt. Aber das ist so mein Gefühl. Die anderen sagen alle etwas anderes. Es kann auch sehr gut sein, dass sie schon im Sommer, also oder im Frühling announced wird oder so. Ich hoffe, mein Enkelchen wird mal genauso lieb und gutherzig wie die Prinzessin. Okay, ich muss da durch, Entschuldigung, ich will da rein. Was ist denn mit dir los? Immer wieder herrlich, wenn sich die Kleinen so schön vergnügen. Ja. Das stimmt, das ist schön, wenn sie sich selber können beschäftigen können. Was ist immer hier? Das ist ein Stern neben dran, das ist Sales. Also das Häuschen. Ah, nein, doch kein Sales. Übernachtung. Nein, ich will eigentlich nicht übernachten, merci. Alles Gute, Mario. Dankeschön. Und da ist einer Pennen. Ob ich den ganzen Tag schlafe? Nicht die Bohne. Einmal speichern. Genau. Gut. Haben wir hier? Nicht jetzt! Okay. Fair enough. Ich darf auch nicht gestört werden, so mitten im Satz, wenn man ein Buch lesen ist oder sonst etwas am Machen ist. Das sieht nach Shop aus. Itemladen, genau. Mario, hallo, schon gehört? Ein Enkel aus klugen Weise Quark. Was ist klugen Weise Quark? Okay, soll heute bei mir irgendwelche Erledigungen machen. Gesehen habe ich ihn aber noch nicht. Aber du wolltest sicher selbst was Schönes kaufen. Sag mal, was darf es denn sein? Was gibt's denn? Pilz. Ja, 45 Points. Okay, Honigsirup. Ein Muntermacher belebt einen Verbündeten wieder. Von dem han. Der kostet nur 5. Ja, easy. Kaufe ich einen. Ja. Reinigungssaft. Heilt Statuseffekt des anderen. Ist auch immer gut, einen zu haben. Nehmen wir einfach mal einen mit. Wir kommen sicher noch einen über. Honigsirup ist für Blumenpunkte, ist auch ganz wichtig. Nehmen wir einen. Der kostet 10. Das ist viel. Und ich habe noch vier Pilze. Ich nehme einen, dann habe ich fünf. Das passt für mich. Gut. Merci, mehr brauche ich nicht. Oh, da geht's runter. Da geht's runter. Wer bist denn du? Ich befehle dir, dich vor mich zu stellen. Nun befehle ich dir zu springen. Oh! In dieser Welt sind Schatztruhen versteckt, die man nicht sehen kann. Man nennt sie Geheimschätze. Wenn du fleißig hüpfst, solltest du unsichtbare Truhen rascher finden. Das hier sollte dir auch dabei helfen. Alarmring erhalten. Den musst du anlegen. Dann hilft er dir, Geheimschätze ausfindig zu machen. Wie cool! Trägst du einen Alarmring, so verrät er dir, wenn sich ein Geheimschatz in deiner Nähe befindet. Der Ring muss aber ausgerüstet sein, sonst funktioniert er nicht. Okay. Boing, boing. Mal schauen. Ausrüstung. Accessoires. Alarmring. Cool. Sonst haben wir nämlich noch gar nichts. Oder? Ah doch, Waffen haben wir hier. Perfekt. Reisebuch, Monsterfibel. Gehen wir mal güchseln. Ah, das okay. Ah, lässig. Der Bowser. Da können wir schauen. Staatsschwächen wissen wir noch nicht. Elementschwäche kennen. Erfahrung. KP 320, okay. Leuchter 160, Gumba 16. Das ist noch cool. Dann wissen wir so ein bisschen, auf was wir uns einlassen. KP 10. Okay. Das ist gar nicht so viel. Hammerbruder 50, okay. Yes. Interesting. Aufstellung haben wir noch nicht. Wir sind noch allein unterwegs. So. Oh, nein. Nicht wieder raus. So. Wer bist du? Hier vor dem Palast soll sich in letzter Zeit ja eine ziemlich zwiespältige Gestalt herumtreiben. Aber ich gebe gut Acht und werde die Stadt sauber vor Gestalten halten. Fair? Dann gut. Dann gehen wir hier in dem Fall wieder aus der Stadt raus. He? Wenn dort so "Welcome" steht. Aber wir können noch gar nicht raus. Weil wir sind hier noch gar nicht fertig. So, hier hinten noch etwas. Gut, da sind wir schon gewesen. Da sind wir auch gewesen. Da sind wir auch gewesen. Da gehen wir jetzt eine Etage höher. Ist hier noch etwas? Nö. Ah, hier sind wir schon beim Schloss. Okay, kann mit euch auch reden. Beeil dich, Mario. Der Kronminister erwartet dich. Okay. Das ist das Gleiche. Okay. Endlich! Ich will sofort dem Kronminister Bescheid sagen. Wir sehen uns dann drin im Palast. Ja, ist gut. Geheimschatz in der Nähe. Okay, oh Gott, muss jetzt da. Ist jetzt alles irgendwie. Yes, das Ja, also muss ich da wirklich alles abspringen? Sieht man da nicht irgendwie irgendetwas am Boden oder so? Oh mein Gott. Das wird aber ein bisschen mühsam, ne? Hey, nein! Man sieht es nicht mal. Es wäre cool, wenn es am Boden würde spiegeln. Aber so sieht man ja wirklich gar nichts. Hey. Hey, nein. Wo ist der? Bist du auch so, dass du jede Ecke musst gesehen haben, bevor du weitergehst in einer Story? Plus, minus, ja. So zu 98%. Eigentlich schon. Ja. Manchmal ist es nicht so dienlich, aber ja. Ich bin die Palastkellerwache. Entschuldige, aber ohne die Erlaubnis des Kronministers darf hier niemand rein. Okay. Und ich schaue eigentlich auch immer, dass ich wie so alles vorher mal gesehen habe, bevor ich irgendwie in so einen wichtigen Raum hineingehe. Ist das Schlafzimmer? Wehe, die Palastkellerwache macht wieder einen faulen Lenz, während ich hier das Gästezimmer sauber mache. Das Gästezimmer? Solid. Nein, natürlich kann ich den Schatz nicht einfach liegen. Ich komme ja wieder zurück. Aber ich finde ihn halt nicht. Mann! Wie doof ist das? Ah, frustrierend. Wo ist der Schatz? Und da muss ich ja jetzt jedes Eckeli abgumpen. Am Schluss ist es sicher so mega obvious, wo das er eigentlich wäre. Wieso finde ich den nicht? Ist er auf dem Weg? Ach. Dass das da nicht spiegelt, finde ich doof. Das ist gemein. Shit. Ja, ich würde gerne wissen, wo er ist. Hä? Also jetzt habe ich da wirklich langsam alles abgeklappert. Was ist denn hier los? Wer bist denn du? Ist der Peach ihr Peach gemacht? Das Bett ist einmalig. Ah, darfst du mir helfen raten? Ja, natürlich, Blitzlicht. Sicher, sicher. Die Prinzessin ist noch nicht zurückgekehrt. Der Kronminister ist sicher ganz außer sich vor Sorge. Das Bett ist sehr pink. Aber irgendwie sieht es sehr bequem aus. Ja, was ist eure Vermutung, wo das da ist? Ich denke, hinter der Säule. Hinter welcher? Oder? Da. Da bin ich eben schon gewesen. Darum ist es so, ja. Aber darum sage ich ja, eigentlich habe ich schon alles eine Schurte abgeklappert. Aber es ist so. Er ist sicher oben. Also, da. Er ist sicher hier oben. Und da komme ich halt einfach noch nicht her, wo ich noch nicht so hoch kann gumpen. Das würde mich nicht einmal wundern im Fall. Frech. Frech, frech. Eure Eminenz, Mario ist eingetroffen. Hallo. Mario, dem Himmel sei Dank, dass du endlich hier bist. Jawohl. Aus Bowsers Festung war ein gewaltiger Krach zu hören. Mir sind fast die Sporen aus dem Schirm gefallen. Alles, es rumste. Verzeih die Frage, aber wo ist denn die Prinzessin? Sie hatte sich doch zu dir nach Hause aufgemacht, oder? Ja, aber weißt, es ist so gewesen, Alter. Wie schrecklich, ich ahne Schlimmes, obwohl Bowser hinter der Sache steckt. Ja, wer denn sonst? Ah, lol. Okay, sehr interessant. Heiliger Hallimasch! Dann ist Bowser also aufs Neue unsere geliebte Prinzessin. Was hat Bowser also aufs Neue unsere geliebte Prinzessin entführt? Ans Werk, Mario. Du kennst dich ja aus. Ist ja nicht das erste Mal, was du das machst. Also komm, let's go. Mach's einfach so wie immer. Wage dich in die Festung und rette ihre Hoheit. Nö. Okay. Sehr geil. Zum Panic, hey, wie geht's? Jawohl, so war es. Moin, moin, moin. So geil. Hey, nein. Meiner treu. Aus ein bodenloser Abgrund vor Bowsers Festung? Welch schreckliche Wendung. Und doch muss ich dich bitten, Mario. Bitte rette unsere über alles geliebte Prinzessin. Ihr Wohl liegt in deiner Hand. Halt, Kleinigkeit noch. Du legst doch sicher all die Ausrüstung an, die du so findest, oder? Soll Toad es dir rasch erklären? Ist nicht nötig. Famos, ja, so kennt man dich. Bestens informiert und noch besser ausgerüstet und gerüstet. Du kannst nun Rüstung und Accessoires in Itemläden kaufen. Alles Gute wünsche ich dir. Stopp, andere Kleinigkeit noch. Oh Mann. Naja, weißt du, wo ich ja fast umkomme. Was? Wo ich ja fast umkomme vor Sorge um die Prinzessin, da dachte ich mir, könnte ich dich bitten, dich rüber zum Palastkeller zu begeben und dich für deine Reise zu rüsten. Der Wächter wird dich einlassen. Yay! Und denkt so, das ist schon cool. Ich komme keine Ausrüstung über, obwohl er findet, ich soll Ausrüstung bekommen. Der Kronminister hat mir alles erzählt. Mir nach, hier geht's zum Palastkeller. Yes, das wissen wir schon. Natürlich sind wir schon da gewesen. Dort geht's runter zum Palastkeller. Komm mit, ich zeig dir, was wir haben. Okay. Muss ich auswählen oder kann ich alles haben? Bedien dich und schnapp dir alles an Schätzen, was du benötigst. Nice. Das ist ein Pilz, unverkennbar, nicht wahr? Pilzlein wie dieses findest du in Schatztruhen. Sie unterscheiden sich etwas vom Item-Pilz. Pilze aus Schatztruhen füllen sofort KP und BP wieder auf, lassen sich aber nicht für später aufheben. Das Item Pilz hingegen füllt zwar nur keine, also zwar nur deine KP wieder auf, fühlt sich dafür aber in deiner Tasche wohl. Jö. Das ist eine Blume. Blümchen wie diese findest du in Schatztruhen. Sie sind nicht dasselbe wie das Item Blume. Blumen aus Schatztruhen füllen sofort deine Blumenpunkte auf, lassen sich aber nicht mitnehmen. Blumenkapseln kannst du jedoch herumtragen und damit deine Blumenpunkte erhöhen. Öffne dafür einfach mit X ein Schnellmenü und setze sie ein. Yes. Und last but not least, ein bisschen Money. Das ist eine Münze. Es gibt kleine mit einem Wert von 1 und große mit einem Wert von 10. Die hier hat einen Wert von 10. Nice. Das ist aber nicht wirklich Ausrüstung, sondern es sind Items. Aber ja, nehmen wir auch mit. Und ich finde im Fall wirklich die Truhe nicht. Und ich habe effektiv das Gefühl, dass wir zuerst irgendwie müssen können höher springen, damit wir da raufkommen, wo die da oben ist. Ich finde, das ist sehr ein guter Ort für eine versteckte Truhe. Weil unterwegs habe ich sie ja jetzt wirklich nie irgendwie gefunden. Also da kann ich rumhüpfen, so viel ich will. Darum gehen wir wieder. So leid es mir tut. So, warte doch! Das Kroko! Ah. Taschendieb, oh nein. Bleib endlich stehen! Jö, der ist cool mit dem Zylinder. Oh nein! Oh nein, er ist voll beklaut worden, der Arm. Hey Enki, wie geht's dir? Salü! Oh, das ist voll sad. Das gemeine Krokodil hat Opas Groschen gestohlen. Oder gerade, oh je. Grüße an alle. Wie geht's dir, Enki? Long time no see. Schnüff. Nein, nicht wieder weinen. No. Weinen tun nur kleine Kinder. Und das ist gar nicht wahr. Aber was soll ich nur? Schnüff, Schluchz. Oh. Oh je, meine. Oh, und alle suchen das Trockene in den Häusern. Fair enough. Wo ist er? Ah, da hinten. Hey, du! Hör auf zu rennen. Hallo, oh je, meine. Du bist ja pitschnass. Ach, passiert. Nicht so schlimm. Gut, dir ewig nicht gesehen. Ja, gell? Bist du schon ewig nicht mehr hier gewesen? Ich hoffe, es geht dir gut. Abgesehen von meinem Kopfweh kann ich mich nicht beklagen. Lasst mich raten, ihr hockt gerade nebeneinander und schaut hier den Stream, Enki Googly. Weißt du, wie lustig. Da seid mir ja welche. Bitte? Ach, mir geht's schon besser. Entschuldige, manchmal hilft außer Weinen einfach nichts. Granne tut aber ganz gut, das ist so. Ah, warum habe ich eigentlich geweint? Irgendeinen Grund gab es doch. Oh Mann. Genau, ich sollte hier eine Besorgung für meinen Opa erledigen. Doch dann bin ich dem blöden Krokodil begegnet. So ein Schurke, er hat mich beklaut. Meinen Groschen hat er sich geschnappt und er war viel zu schnell für mich. Hey Mario, du springst immer noch super hoch, oder? Zeig doch mal bitte. Wow, da kann Bowser aber einpacken, der stachelige Schuft. Moment, du bist Mario? Ich habe schon so viel über dich gehört. Und auch, also und über deine Supersprungtalent auch. Ich bin Mallow von was, Quappenquill. Ich bin ein Frosch. Nein, das sieht man nicht, aber okay. Aber springen kann ich fast gar nicht. Ja, das haben wir vorher gesehen. Hilfst du mir vielleicht, den Krokodieb zu schnappen, der mich beklaut hat? Natürlich. Danke, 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 danke. Cute. Der kleine Frosch Mallow hat sich dir angeschlossen. Oh, wie ein Frosch sieht er aber ganz und gar nicht aus. Ja, das finde ich aber auch nicht. Hey, Jack Wack, wie geht's dir? Mallow führt Tagebuch zu deiner Reise. Lies es doch mal im Menü unter Reisebuch und blicke auf dein Abenteuer zurück. Das finden wir mit Y vor allem, genau, mit Plus. Da, Reisealbum, Kronleuchterfinale. Wahaha, das Spiel ist aus, Marion, und finden deine Schandtaten ihr gebührliches Ende. Exor, der Eiserne. Wir planen Großes und dies ist nur der erste Schritt, wenn Störenfriede wie du nicht wären. Ja. Genau. Mario ist ein super starker, total lieber Kerl und er hilft mir, meinen Groschen wieder zu finden. Ob Kroko, dieser böse Dieb, damit vom Pilzpalast ins Grüne geflohen ist, ihm nach. Gut. Aufstellung. Ist der jetzt automatisch schon dabei? Okay. Cool. Ja, in dem Fall. Jetzt gehe ich aber noch schnell schauen, ob ich hier vielleicht noch mal ein anderes Item dazu bekommen habe. Was hat ein bisschen so getönt. Schau an, der kleine Mallow. Was hat dich so lange aufgehalten? Ich hatte mir schon Sorgen gemacht. Es ist was Schlimmes passiert. Und zwar ist mir bla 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 bla. Gemach, Junge, ich weiß Bescheid. Weise Quack hat es mir gesagt. Er weiß einfach alles. Warte kurz, ja. Also eigentlich, es tut mir ja leid, aber mein Groschen wurde gestohlen. Huch, wie ärgerlich. Dann kann ich dir nichts verkaufen. Zu dumm, findest du nicht? Wow. Mega nett, hey. Das Squanchy ist ja auch da. Hey Squanchy, sorry, habe ich erst jetzt gesehen. Salut, salut. Never give up, genau. Hab gehört, da gibt es was zum Abstauben. Das ist es so, ja. Ihr könnt einmal hier Super Mario RPG gewinnen. Mit ein paar, also natürlich original verpackt. Und hier ein paar Godelis. Warte, ich suche beide Hände. So Pins und Schlüsselanhänger und so Super Mario Stuff halt. Also RPG Stuff. Genau. Einfach mitmachen mit Ausrufezeichen Win 1 oder 2, je nachdem, wie viele Punkte das ihr habt. Yes. Und ja, ihr könnt natürlich mit den Points auch ein bisschen dealen, wenn ihr wollt. Jetzt kann man gerade alle, hast du schon gemeint, muss nur gegen Endgegner Massi ums Giveaway kämpfen. Nein, anscheinend nicht. Sorry for that. Oh. So, nein, nein, das ist gar kein Problem. Mario ist hier nämlich mein Retter in der Not. Oho, na, wenn das so ist, mit Marios Hilfe hast du deine Groschen sicher ruckzuck wieder zurück. Ja, ziemlich sicher. Nicht zu hastig, hier, nehmt dies. Ihr werdet es sicher brauchen. Ein Muntermacher. Ich hätte doch vorher extra einen gekauft, aber ja, okay. Ah, klingt vielleicht komisch und so, aber ich liebe diese Arbeit. Haha. Also, was soll es denn sein? Mal schauen, ob du etwas Neues bekommen hast. Ah, Moment! Gott, das habe ich noch gar nicht gesehen. Latzhose. Was kann die? Ist die besser? Plus 6. Eine einfache Hose. Ich habe noch gar nichts. Soll ich ausrüsten? Ja? Abwehr. Ja. Ja. Dann haben wir hier. Oha. Oha. Gegengift-Button. Die sind teuer. Krass, müssen wir ein anderes Mal wieder kommen. Tüdelü. Ach, die sind so nett. Unglaublich. Mario, ich muss dir ganz dringend was erzählen. Oh, ist der hibbelig. Warum sind da alle so hibbelig? Hier ist eben jemand Komisches vorbeigerannt. Jemand ganz Komisches. Habt ihr ihn gesehen? Das Krokodil wahrscheinlich. Ui, wie sah der denn aus? Ungefähr so? So geil. Genau, das war er, kein Zweifel. Das war mein Groschendieb. Und sie haben den Kerl einfach laufen lassen. Laufen lassen? Ach wo? Laufen konnte der von selbst. Voll schnell sogar. Oh Mann, du da, sofort stehen bleiben. Har, har, ihr Stümper könntet nicht mal eine Weinbergschnecke fangen. Sayonara, ihr Schnarchnasen. Schnarchnasen, so geil. Sayonara. Gerade hurti alle informiert. Hey, das ist schon gut. So, hier können so viel kommen, wie sie wollen. Und es können so viel mitmachen und zuschauen, wie ihr wollt. Ihr müsst einfach genug Points haben und Follower sein, sonst funktioniert es nicht. Da war er. Los, Mario, ihm nach. Yes, wir gehen. Hier, Mario, nimm lieber das hier mit. Eine Weltkarte. Ah, praktisch. Gut, dann gehen wir. Tschüss. Ah, süß. Diebespfad. Okay, jetzt wird es wieder witzig. Mario ist cool, ja. Aber nicht so cool wie Zelda. Da ist er, das ist der Kerl. Und den Groschen hat er sicher in seinem Sack. Los, Mario, auf ihn! Was willst du denn, Sahneklecks? Nicht mal als unschuldiger Räuber hat man seine Ruhe. Boing, boing. Das ist witzig. Ja, sie Zylinder gern. Das ist schon nett, dass Sven nie, was? Dass der Sven nie an mich denkt bei so Sachen. Oh. Was, dein Blumenpunktekonto gilt nicht für einzelne Helden, sondern für die gesamte Gruppe. Plan also klug. Yes. Eine Froschart, okay. Ich schalte einfach zuerst mal den hier aus. Was kann echt der? Was hat er für Techniken? Blitzgewitter setzt alle Gegner unter Strom. Nice. Erfahre, wie viele KP dein Gegner hat. Drücke A für weitere Geheimnisse. Okay, spannend. Aber das tun wir jetzt mal nicht einsetzen. Was kann er sonst noch? Abwehr und Flucht. Okay. Wir greifen aber einfach mal den hier an. Würdet ihr echt bitte nicht alle auf Malo gehen? Das finde ich nicht so nett. Angriff erhöht, sehr cool. Voll Nüsse. Okay. Oh, sie hat voll viel Schaden gemacht. Das lassen wir mal. Hier der Hammer, der macht auch schon viel Schaden. Uiuiui. Ui. Fast besiegt. Also komm. Sehr gut. Gut. Was ist Hiragana? Kenne ich gar nicht. Was ist das? Also das Stacheldings. Nochmal das Stacheldings. Ja, komm hier. Schau mal, der Frosch. Menno. Schalten wir da jetzt in eine aus. Sehr gut. Du brauchst vor allem ein bisschen Heilung, Monsieur. Dong. Aha, sehr cool. Der schlägt diesen Dinger voll Nüsse, Mann. Das ist voll assi. So. Fast besiegt steht hier. Das sollte es eigentlich länger haben. Perfekt. Gut. Oh, ja, noch 1 KP. Oh, das habe ich gar nicht gesehen. Holy shit, ich war so konzentriert drauf, wenn das jetzt als nächstes angreifen. Eieiei. Was haben wir hier so? Eigentlich wäre es aber schon nicht schlecht, wenn wir alles würden mitnehmen. Einfach schon allein für die KPs und so. Ja, komm. Ah, shit, no! Ja, ich hab's doch gewusst. Ah, Muntermacher, da belebt einen Verbündeten wieder. Hä? Ja. Wieso hast du keinen Pilz genommen? Ja, wo ich es nicht gesehen habe. Wo ich so damit beschäftigt war, dass okay. Die haben jetzt mehr. Ich tue die jetzt mal alle unter Strom setzen. Ah, der ist besonders stark, okay. Oha, der ist ja wirklich besonders stark. Aber er hat keinen Angriff. Also er hat viel Abwehr in dem Fall. So, okay. Ja, ich war so irgendwie darauf konzentriert gewesen, was ich als Nächstes mache, dass ich völlig nicht darauf geachtet habe, wie viel KPs ich eigentlich noch habe. Komm. Oh. Ich rede von meinem Headset für. Ach, Stabitzek. Oh Mann. Da, starker Feind, okay. Soll ich mal ein bisschen Abwehr machen? Also für eine Runde. Why not? Bei dem auch. Aber ich glaube, es ist wirklich nur für eine Runde. Für mehr nicht. Jetzt ist der. Ist einer schon mal weg. Macht aber nicht so viel Schaden, das ist einfach doof. Das Wunderbar, so ist Mario, ich gehe vom Stuhl, so gut. Also es ist wirklich grossartig. Oh no! Oh! Uiuiui. Jetzt hast du schon wieder nicht auf die Kappe geachtet, Mann. Holy moly. So, hier. Jetzt habe ich ein Schwein gehabt. Puh. Mann, die machen viel zu Schaden. Ah. Unglaublich, ja. Dass der immer noch steht. Ja, noch 7 Punkte. Fast besiegt. Das könnte länger. Ja, sehr gut. Kappe voll. Yes, nice. Das war in dem Fall ein Lucky Shot gewesen. So, jetzt holen wir einfach noch ein paar Mal drauf hier. Daneben, sehr gut. So, Ende Gelände. Gut, weiter geht's. Ist es einfach ein 1:1 Remake vom SNES Original oder komplett was Neues? Es ist ein Remaster. Level Plus, nice. Mario ist nun auf Level 3. Mehr KP, mehr Angriff, sehr gut. Alles mehr. Mario hat die Technik Feuerball erlernt. Feuerfrei, drücke wiederholt A. Und das Mal nehmen wir KP. Ja, definitiv. Yes, aber ist mega nice. Gut. Ja, es ist ja damals bei uns in Europa nicht rausgekommen, nur in Japan und Amerika. Darum ist es natürlich jetzt umso cooler, dass wir jetzt hier jetzt auch endlich können spielen können. Und ich bin aber auch recht Fan von so rundenbasierten Strategie-Games. Finde ich echt cool. Ihr schon wieder. Gut, dass eure zarten Beinchen nicht zum Springen gut sind. Bis dann, Zartbeinchen. Ja, du wüsstest. Geheimschatz in der Nähe. Aha. Der ist sicher irgendwo da oben. Wenn ich den finde. Oder auch nicht. Mann! Wo ist der? Das ist so doof. Mein Geheimschatz und so sind ja witzig und eine gute Idee und so, aber wenn man sie dann nicht findet, ist es ja auch doof irgendwie, ne? Mensch. Da haben wir noch einen Wolf. Oh! Ich finde die Hure Geheimschatz nicht. Was ist los? Gut, habe ich gefragt, steht, was ist mal ein bisschen weniger. Sauf mal ein bisschen weniger, ja. Das würde ich jetzt so nicht sagen. Hey, kommt ihr im Moment auch so viele Spam-Anrufe über von irgendwelchen Nummern? Das ist verdammt schlimm. Seit etwa 2 Monaten habe ich so viele Spam-Anrufe. Das ist schlimm. Nur Spam SMS. Hey, SMS, Telegram, also SMS nicht, aber WhatsApp-Nachrichten, Telegram, überall. Das ist hure schlimm. Sven läutet mir jeden Tag an. Charmant. Wunderlich, Frostjagd. Ja, dann greifen wir als Erstes an. Nehmen wir den in die Mitte. Fast besiegt. Oha. Blitzgewitter. Wir haben noch 8 Blumenpunkte. Einmal alle, bitte. Anfällig sogar. Oha. Okay. Gut zu wissen. Moment. Ich gebe dem ein Item. Das Pilzli. Dankeschön. Ah, oh, sehr gern geschehen. Dann machen wir hier nämlich nochmal Blitzgewitter. Auf die beiden. Die anfällig auf das sind. Voilà, so schnell kann es gehen. Du musst jedem deine Nummer geben. Hey, das hat einfach nichts mit dem zu tun. Ich habe meine Nummer niemandem gegeben. Das ist so ein Pain. Ah, hier ist sie. Ah, danke vielmals für Cheers, Herr Frosty, für meinen Urlaubsanfang. Liebe Grüße an dich, Steffi. Danke vielmals und ich hoffe, es geht dir gut. Gehst du noch fort oder bleibst du daheim? So, einmal hier drauf hauen. Reißzähnchen. Oh, das klingt irgendwie herzig. Wir greifen normal an. Einmal diesen da. So. Genau. So, tipptopp. Also, guten Tag, rufe ich an wegen Elektrizität sparen. Was wirklich? Nein, ich habe keine Ahnung, ich habe noch nie abgenommen. Darum, ich weiss absolut nicht, warum das die anrufen. Kein blasser Schimmer. Warum nimmst du die, die du kennst, nicht ab? Ich nehme einfach nur, also ich nehme nur die ab, die ich kenne. Sonst gar nichts. Wahrscheinlich spontan mal was planen. Ja, du hast doch recht. Absolut. Spontan ist immer gut. Wobei, spontan ist dann auch oft so, also zumindest bei mir, dass ich dann doch nichts mache. Mello ist auf Level 3. Ah, der war schon auf Level 2 gewesen. Oh wow. KP-Regen. KP-Auffrischung gefällig. Drücke A kurz bevor der Regen endet. Okay. Ja, wir geben dem auch ein bisschen KP, ja. Das ist gut. Hey, mir geht's ganz gut. Ich habe ein bisschen Kopfweh, aber sonst ist alles tiptop. Ich schaue schnell, wie lange das Giveaway noch geht. Etwa eine Viertelstunde. Mal refreshen, um zu schauen, ob es so wirklich stimmt. Yes, es geht noch 14 Minuten, Leute. Dann ist das Giveaway beendet. Jetzt ist der Chat natürlich weg. Wo ist jetzt der? Da. So. Also, der hat noch eine Viertelstunde, beziehungsweise eben 13, ein bisschen mehr als 13 Minuten Zeit für das Giveaway. Yes. Genau. Oh lol. Ah, das ist ja cool. So geil. Ich habe nicht gedacht, dass man von hier auch drauf kommt. Nein, ich wollte in die andere Richtung. Shit. Ich muss jetzt aber auf das da hier. So. Das ist mal herzig gemacht. Also, das ist schon witzig gemacht irgendwie. Wo ist jetzt der... Wo ist jetzt der Geheimschatz? Das ist ja eine Krise, ey. Wo ist der? So finde ich den nicht. Oh, gau, da gehe ich halt weiter. Mensch. Ah. Das Mario RPG gibt es zu gewinnen. Original verpackt und ein paar so Goodies dazu. Und Nintendo aber beilegt. Bei den Unbekannten könnte es ein Lottogewinn sein. Bei denen, die ich kenne, sicher nicht. Fair enough, Enki. Fair enough. Mit Ausrufezeichen Giveaway könnt ihr sonst auch schauen, was es zu gewinnen gibt. Ah, wie oft denn doch? Aber macht euch keine Hoffnungen. Mich kriegt ihr Schleichgebrüder nie. Er ist schnell, hä? Ich ignoriere mal jetzt die anderen zwei Wölflis dort. Den nehmen wir noch mit. Oh! Der greift uns zuerst an. Das ist ja mal interessant. Machen wir zuerst den platt. Vorbei. Gut. So, das sollte jetzt aber auch gleich fertig sein. So. Ja, tipptopp. Ja, mit Ausrufezeichen Points könnt ihr nachher schauen, wie viele Punkte das ihr habt. Ihr braucht pro Ticket 33 Punkte. Ihr könnt bis zu zwei Tickets auswählen. Also, genau, das könnt ihr euch selber entscheiden. Eins oder zwei Tickets könnt ihr beziehen mit den Punkten. Hey, bleib da! Frech. Die sind mittlerweile gar nicht so stark. Geht jetzt wieder ewig. Bäh. Wie viele Runden brauche ich echt mit normalen Angriff bis der? Ah, nicht mal so viel. Okay, ja, dann geht's ja noch. Ich dachte, es geht noch ein paar Runden, aber in dem Fall gar nicht. Fair, fair. Fair, fair. Hallo, den nehmen wir auch noch mit. Ein paar XPs schaden nie. Der Hammer ist so geil. Gut. Verfolgen wir ihn. Da ist er. Wir verwünschen ihn halt schon nicht. Das ist noch ein Wolf. Den nehmen wir jetzt auch noch mit. Das mal. Das ist noch eine Kiste vor allem. Gut, sind wir schauen. Die sind ja irgendwie nicht so stark. Blitzgewitter für alle. Let's go! 21. Das könnte auch nicht mehr länger für das, mit 10 Minuten. Pumpkin. In die Nüsschen. So, machen wir fertig. Los! Ach, jetzt habe ich gehofft, da geht eine Blume. Aber doch nicht. Let's go! It's me, Mario! Da eine Kiste! Warum ist die so hoch? Also. Wo ich im falschen Ort gestanden bin. Darum ist sie so hoch. Hat tatsächlich aber noch relativ viel Feinde, muss man schon sagen. Das ist gar nicht so wenig. So, das hat echt Platz jetzt. Genau. Gut. Hier dann ist ein Nüssli. Den machen wir jetzt. Oh ja, das ist Feuerball, habe ich auch noch. Der kostet 5. Holy moly. Eins auf drüben. So. Gut, eins auf das Nüssli und eins auf drüben. Und dann kommt das gut. Hey, Manser. So. Ich find's so lustig, wie der Mario redet. Darum ist das mein allererster Cosplay jemals an einer Convention gewesen. Schon, jö. Und hast du auch die ganze Zeit so «It's me, Mario!» gesagt, oder? Was hast du gemacht? Ich kann mich nicht bewegen. Werdet ihr bezahlt fürs Nerven? Ah, dabei hätte ich mir die Truhe dort nur zu gern unter die Kralle gerissen. Das wäre auch noch cool, bezahlt werden fürs Nerven. Da wird... Geht's! Schaffen wir's! So. Ah, okay, ich glaube, wir müssen irgendwie... Oh ja, egal, dann machen wir halt zuerst den Kampf. Das ist doch auch okay. Ich habe gerade nicht geschaut. Ja, so ähnlich und halt ganz viel Spass Fragen zu meinem Charakter beantwortet. Ja, voll geil. Tönt nach Spass. Nicht abwehrbar. Oh no, er hat Angst. Ach nö, wie fies. Warte, das ist voll schwach geworden. Krass. Ach nö. Oh nein. Los, mach nicht kaputt. Oh, arme Mallow. Oh Mann. Boah, das ist voll viel, was geht? So. Oh, was? Okay, lol. Okay, das ist sehr witzig. Mario ist auf Level 4. Nice. Ja, ich denke, Magie wird jetzt sehr langsam auch zu einem Thema. Bis jetzt, okay, jetzt müssen wir hier. Aber. Ah, dem. Ah! So. Gott, ey, ich bin unfähig. Manchmal. Ey. Ich kann es, glaube, wirklich nicht. Oh. So. Dann haben wir hier ein Blümchen. Das ist gut. Brauchen wir auch. Wieder mal Gameplay. Ey, Brazil. Ja, definitiv. So, dann nehmen wir jetzt das Blitzgewitter. Genau. Ich habe auch nicht so Freude dran. Solange ihr mir nur einen Punkt abzieht, ist das völlig okay. Boing. So. Und vor allem wieder mal Mario. Letztes Mal habe ich, glaube, auch Mario gespielt. Ja genau, letztes Mal, als ich gestreamt habe, habe ich Super Mario Bros. Wonder gespielt, das Neue. Auch sehr lustig. Yes. Wir müssen natürlich immer ein bisschen schauen, was es gerade so für Neuheiten hat. Und dementsprechend passen wir natürlich unsere Gameplays an. Also unsere Streams. Ah! Lasst einfach nicht locker, das Pack. Und obendrein ist dort vorne Sackgasse. Ah, ich weiß, ich verstecke mich. Eine Sackgasse. Okay. Wie gemein! Hat sich hier irgendwo verkrochen. Hör mal, Mario, wenn wir ihn finden, dann versuchen wir am besten, uns irgendwie von hinten an ihn ranzuschleichen. Das ist eine gute Idee. Eine Bilzli. Bleib hier! So. Ach. Goomba. Sprung. Teterete. Ja gut, das macht nicht so viel. Hätte ich dran müssen. Ah was, der wäre fast tot gewesen schon. Ah ja, egal. In dem Fall. Ist auch ein bisschen verschwendet gewesen, aber passiert mal. Das passiert, wenn man dann nicht mehr mitdenkt. Wo alles irgendwie so einfach erscheint. Und also bis jetzt ist es ja wirklich noch nicht schwierig. Neue Level. Okay, neue Level. Für Mallow. Sehr cool. Sehr nice. Wir geben ihm, glaube ich, ein bisschen mehr Kraft, würde ich meinen. Vorher haben wir ihm, glaube ich, mehr KP gegeben, wenn ich es recht im Kopf habe. Aha! Hat gemeint, er kann mich überraschen, ja. Satz mit X war wohl nichts, hä? Ah, oh, ja, egal. Passt schon. Ich dachte zuerst verkloppen. So. Sehr gut. Ach, Mario Games ist halt schon irgendwie herzig. Nee, da ist er. Klar, wollt mich schnappen, wie, aber nicht mit mir. Wo ist er denn jetzt her? Da ist er. Wow. Ah, das seid ihr ja schön. Was seid ihr ganz schön helle, ihr zwei. Aber ich bin heller. Was in dem Tempo braucht ihr 100 Jahre, bis ihr mich schnappt. Okay. Sagst du. Boing, boing. Ah! Ganz schön schneller sein, aber ich bin schneller. In dem Tempo braucht die 50 Jahre, bis sie mich schnappt. Immer die Goombas, die da uns, oh Mann, aus dem Busch raus anspringen. Wollt mich schnappen, wie aber nicht mit mir. Wie oft müssen wir echt den noch verwutschen? Ah Mann, er hat sich gerade umgedreht. So, jetzt. Ganz schön sensationell hier zwei, aber ich bin sensationeller. In dem Tempo braucht ihr noch gar nicht mehr. Ist gut, gebe ich ja geschlagen. Ich krieg den wieder, euren Groschen. Ich hole ihn rasch aus meinem Säcklein raus. In Ordnung, wird gar nicht lange dauern. Oh Mann, ich finde das cool. Nur 50 Jahre, ja. Na sowas. Ich habe ja was ganz anderes für euch gefunden. Und zwar zwei Backpfeifen. Es geht der Flattere. Wo ist der Flattereif, wenn man ihn braucht? Gut, dann packen wir aber mal unsere Techniken aus. Vielleicht ist er ja gegen Feuer anfällig. Voilà. Habe ich mir doch gedacht. He? Autsch, autsch! Oh, der macht fast gar keinen Schaden. Okay, wow. Muss mir etwas anderes einfallen. Beziehungsweise, ja gut, machen wir nochmal einen Sprung. Mehr Punkte haben wir aber wie gar nicht. Ausser natürlich, ich mache Honigsirup. Stellt Punkte wieder her, genau. Voilà. Wir haben wieder 10 Punkte. Oh, oha, der macht ja echt viel. He. Da hast du schon mal Feuerball. Schau. Wiederholt andrücken. Ah, wiederholt. Okay. Warum auch immer. Das hat jetzt nicht so viel gebracht, aber ja. Blitzgitter, Gedankenles, KP-Regen. Machen wir mal Strom. Es ist zwar ein Multi-Angriff, aber vielleicht ist er ja gleich auch noch ein bisschen. Ja, es macht ein bisschen mehr Schaden. Er macht schon einfach basically keinen Schaden. Das ist halt schon ein bisschen traurig. Mit dem 14. Ja. Holen wir ein paar hier so rein. Pilzli. Er macht aber zwei, Mann. Zwei. Das ist ja nix. Oh. Immer die Bomben, hey. Hey, wie viele Pilze muss ich echt noch nehmen? Das ist ja Wahnsinn. Habe ich Flattern gehört? Ja, hast du. Hast du, Yves. Ja, genau gewusst, dass du vorkommst. Wenn ich Flattern sage. So gut. Hey, aber wie viel daneben vor allem dann noch. Okay, ich muss auch gleich nochmal ein Dings einsetzen. Vor allem muss ich das Item nehmen. Das Item für dich. Ich muss auch gleich nochmal. Oh, sonst wird der nie fertig. He? Das ist ja Wahnsinn. Ich muss den mit ein bisschen Feuerball penetrieren. So. Seltsamer Pilz. Och nö. Er hat sich geheilt! Are you kidding me? Was? Oh. Oh Mann. Gut, im Moment ja noch gerade nicht. Mann, ist es doof. Es geht fast gar nicht anders. Ich kann fast nur so. Jetzt habe ich wieder keine, ich habe nämlich jetzt kein Dings mehr. Keine Blumenpunkte mehr. Der wird ja schon nie fertig. He? Ich kann gar nicht mehr machen. Oh Shit, er ist down. Damn. Ja, hier. Nicht überleben. Let's go. First try oder nicht? Das sehen wir schon. Mal güchseln. Er macht so viel Schaden, Mann. Ah. Jetzt hör auf, über den Mallow anzugreifen. Das geht's ja nicht. Frechheit. Oh nein! Uff. Nein, ich habe so falsch gegeben. Scheiße. Ah, aber er hat. Okay, wow. Er ist schon so bekloppt und greift nicht den Mallow an. Da bin ich also schon noch froh. Hast du jetzt genug? Hä? Du dumme Schuppernase, gib sofort Opas Groschen her. Okay. Ah, Frechheit. Das zahle ich dir heim, du liederlicher Knubbel. Behaltet deinen blöden Groschen doch. Ich mach mich davon. Arrivederci, ihr Armleuchter. So geil. Skillava! Dankeschön für den Follow und herzlich willkommen auf unserem Channel von brack.ch. Hoffe, es geht dir gut. Endlich haben wir Opas Groschen wieder. Ach, ich bin ja so froh. Übrigens, das Giveaway ist beendet. Ihr könnt nicht mehr teilnehmen. Danke, Mario. Endlich kann ich meine Besorgung erledigen. Nanu, schau doch mal. Der Krokoschuft hat da doch glatt ein Geldbeutel liegen gelassen. Ein Geld gefunden. Nice. Ich muss jetzt dringend zurück zum Geschäft vor dem Palast. Kommst du mit? Wir können ja deine neue Weltkarte einsetzen. Damit reisen wir blitzschnell zum Pilzpalast. Das machen wir doch. Weltkarte. Da. Zum Pilzpalast. Yes. Kommt auch davon, wenn man nicht levelt. Was, ich levele? Ja! Ich weiß gar nicht, was du meinst. Oh boy, was ist denn hier los? Hopsling. Könnt ihr echt viel? Ich gehe mal davon aus, sie sind nicht sehr anfällig auf irgendetwas, wo Dings ist. Magie. Aber wir probieren es trotzdem mal aus. Ah, doch. Gar nicht so schlecht gewesen. Gut. Boing. Eins! Oha! Eins! Er hat 1 Schaden gemacht. Wow! Wow! Was? Mit dem Gedankenlesen findest du es raus? Ja, ich weiss, aber pff, bö. Ist doch eine schöne Überraschung. Ich wollte ja weiter nach komischen Gestalten spähen, aber das hat sich irgendwie erledigt. Alles voll davon. Hier, das ist für dich. Habe ich gefunden. 10 Münzen. Okay. Gut, dann gehen wir jetzt da rein. Oh nein, der hat Schiss. Bitte Betrag abgezählt hinterlassen, der Ladenbesitzer. Okay, der hat Schiss, hä? Kann ich da... Hallo? Ich höre wohl nicht recht. Du willst einkaufen in diesem Brimborium von einem Tohu Wabohu? Leg einfach das Geld passend hin. Oh nein. Der Arm. Also. Wir brauchen definitiv noch ein bisschen von denen. Ich habe vor allem viel. Also, ich kaufe jetzt noch 2. Latzhose und Hose haben wir schon. Sprungschuhe, prima gegen den Gegner auf die Köpfe zu springen. Das kaufen wir mal. Und ausrüsten. Yes. Gegen Gift. Ja. Gut, nehmen wir auch mal. Flinkheit und Magiestärke. Ich kaufe es mal, aber ich tue es nicht. Aha, ich kaufe es, aber ich will es nicht ausrüsten. Noch nicht. Gut, sonst haben wir, glaube ich, soweit alles. Muntermacher kaufe ich noch einen. Gut, dann sind wir wieder auf dem aktuellen Stand. Perfekt. Ah, das war der Dude mit der Schatzkiste, genau. Es muss jetzt leider so langsam wieder los zur Arbeit. Yes! Ich würde sowieso sagen, wir machen hier an dieser Stelle Schluss. Das waren jetzt etwa 2 Stunden gewesen. Und wir haben vor allem ja noch ein Giveaway, das wir auflösen wollen. Und darum Wäre es das gewesen mit dem kleinen Einblick in Super Mario RPG. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich finde es sehr lustig, muss ich tatsächlich sagen. Ich habe halt persönlich auch einfach auch gerne Dings, wie sagt man, rundenbasierte Strategiespiele. Und ich finde, es ist knuffig gemacht und ja, mehr kann man dazu gar nicht sagen. Es wird sicher noch schwieriger. Es hat mir bis jetzt eher einfach gedünkt, aber es soll ja auch einsteigerfreundlich sein. Also ich finde, bei so Spielen ist es immer schwierig, wenn es von Anfang an super schwierig ist. Und Super Mario ist ja jetzt auch nicht irgendwie so High-Level, super schwierig, Hardcore. Und von dem her finde ich das ein sehr solider Einstieg für ein rundenbasiertes RPG. Yes, ich hoffe, euch hat es Spaß gemacht. Mir auf jeden Fall schon.